ein inniges gedicht von dem dänischen dichter jens peter jacobsen turmwächter liest heißt es turmwächter lied jetzt ist es nacht die scheide selbst gebracht von gott dem herrn bevor die zeit noch war sie zwischen klarer see des lichts und dunklem meer der nacht sie ist verrückt von ihrem grund für kurze stund nur wollen wir demütig hoffen noch flimmert in dem fernen west ein schein von reichen licht des fluten doch sind wir weder still noch fest und werden bald verbluten ihr volk auf burg und feste ihr die auf wegen fahren und ihr auf salbs gemmehr mit gebet beginnet eh der tag gewinnet je die oberhand aufwärts müsst ihr leiten euer denken vom heimatsort und lasst die herzen treiben wünsche zum himmel fort denn gott ist der herr und barmherzlich immer und ewiglich herr jetzt kommen sie guten und bösen kranken und starken mit ruf und sprache mit schmerz in des kreuzes heiligen zeichen du hörst auf sie alle in deiner gnade erhöre sie nach deinem willen und lassen sie christentreu beten die christentreu beten